Lieber Fisch, wir hätten gern ein Traumhaus, mächtig groß wie ein Kolosch. Jedem von uns ein eigenes Zimmer. Ja, ein großes Schloss. Ein Haus, ein Haus für immer. Ist das jetzt wahr oder ein Traum? Mit Tür und Fenster und Schornstein. Früher stand hier nur der Mäu. Bitte sehr, liebe Fischemeer, komm zu uns und sag nicht nein. Der Mama fiel noch etwas ein.